Liebe, Namaste, कैse हैं? Wie geht's Ihnen? Gut? Ja, heute habe ich eine sehr gute Idee. Heute machen wir Hähnchen Biryani. Dafür habe erst einmal wir die Hähnchen kochen und diese Wasser ich koche Hähnchen. Aber vorher ich rein tun diese Wasser, Nelke. Das halbe nehme ich Gemüse und halbe von diesem Wasser. 4 Stück. 3 Stück Kardamom. Bisschen Zimt. Kleeblatt. Und schwarze Pfeffer. Das wir alles rein tun, diese Wasser. Gucken Sie. Hier. Ich rein tun diese. Kleeblatt. Kardamom. Und dann ist rein tun diese Hähnchen, habe ich diese Hähnchen genommen. Ich habe 1 Kilo Hähnchen genommen. Gucken Sie, machen Sie ein bisschen mehr oder weniger. Heute ich brauche mehr, deswegen ich habe 1 Kilo Hähnchen. Ich koche diese Wasser. Ich habe diese Tasse, 5 Tasse Wasser, die Hähnchen kochen Wasser reingetan, diese gleiche Tasse. Und ich nehme diese gleiche Tasse 4 Tasse Reis. Ich zeige Ihnen, dass meine Hähnchen kocht. Und jetzt, ich nehme diese, ich habe hier Basmati Reis genommen, wegen Biryani. Und jetzt ich nehme 4 Tasse Basmati Reis. Das sehr, sehr wichtig ist, bitte Wasser immer achten. Wie viel Wasser und wie viel Reis. Okay? Okay, dann ist rein tun. 1, 2, 3 und 4. Wenn wollen Sie ein bisschen weniger machen, dann können Sie weniger nehmen. Ja? Ich mache heute ein bisschen mehr, deswegen. Und jetzt wird dieser Reis mit Wasser sehr gut waschen und Wasser legen 20 Minuten. Ich habe 3-4 Mal das Reis gewascht und jetzt ich lege das Wasser 20 Minuten. Und jetzt wir vorbereiten unsere andere Gewürze. Okay, jetzt unsere Hähnchen gekocht. Wir achten Hähnchen nicht so viel kochen. Bisschen so Viertel so kochen lassen und halbe wir kochen in Biryani, ja? Jetzt wir nehmen raus diese Hähnchen und andere Seite unser Wasser in Reis und jetzt wir vorbereiten für unsere Gewürze. Gucken Sie. Für Biryani habe ich genommen Gewürze, 2 Löffel Chili Powder, weil ich brauche ein bisschen scharf. Dann ich habe Chili Flakes, 1 Löffel, 1 Löffel Kumin, Ingwer, Garam Koriander trockene Powder, 1 Löffel, 1,5 Löffel Garam Masala, 1 Löffel Salz, nehmen Sie weniger oder mehr, bisschen Zimt, Kleeblatt, 3 Stück Kardamom und 3 habe ich genommen Nelke. Dann ich habe 2 große Zwiebeln gechoppt, Ginger, Ingwer und Knoblauch auch gemahlen. Dann ich habe genommen so eine Tasse so ein bisschen trockene Zwiebeln, roasted Zwiebeln, Korianderpulver und Rest ist Biryani, Bombay Biryani Masala. Gibt es viele verschiedene Masalas, Shan Company. Ich gebe Links, wo können Sie das kaufen können. Das sehr, sehr wichtig ist. Das wir rein tun 2-3 große Löffel. Dann Rosewater, Safran habe ich mit Milch ein bisschen reingetan und das wir benutzen auch. Und dann Tomaten, Butter, Koriander und Mint, Pulver und bisschen rote Chili.
Okay, jetzt wir machen unsere Biryani. Ich habe Hähnchen rausgenommen und jetzt mache ich diese Gleiche Wasser, diese Hähnchen kocht Wasser ist rein tun, alles Reis. Ich habe Pfanne genommen, weil Pfanne immer wird Reis gut und ich brauche halbe kocht Reis. Für Biryani Decoration habe ich genommen, bisschen diese Rosinen, bisschen Käsennet und Lavendel. Das wir machen Decoration. Ich schneide das kleine und dann wir machen Decoration. Okay? Gucken Sie, jetzt unser Reis halbe gekocht. Jetzt mache ich Wasser schütten. Diese Reis. Gucken Sie, habe ich Wasser geschüttet Reis. Das liegt. Pfanne, jetzt ist rein Oil und halbe Butter. Butter melt, dann ist rein tun. Melted, Senf, Cardamom, Pulver, Ginger und Knoblauch, und Burrata bisschen. Herd machen hoch. Wenn Zwiebel wird ein bisschen rosa Farbe, dann wir alles Gewürze rein tun und Tomaten rein tun. Ich habe alle Gewürze und Tomaten reingetan und Rest ist Burrata. Und jetzt ist rein tun Biryani Masala. Gucken Sie, das Biryani Shahi Masala, Shan Company, das ist rein tun hier. Ich nehme das 2-3 Löffel, weil ich habe komplett gemacht. Und Burrata lassen. Gucken Sie, so muss Burrata, so sieht aus so sein. Jetzt ist rein tun alle Hähnchen, gekochte Hähnchen. Alle Hähnchen habe ich das mit einer Haut weggemacht. Dann habe ich gekocht, dann das eine Haut weggemacht. Alles zusammen sehr gut braten lassen und warten. Jetzt diese Reis oben ist drauf tun, roasted Zwiebeln, bisschen Rosinen, bisschen Käsennet und Kaju, dann bisschen Safran Milch, gucken Sie, so Safran alles Milch. Das bisschen wir drauf tun oben. Und dann bisschen Rosewater. Und dann nochmal rein. Dann nochmal roasted Zwiebeln. Safran Reis. Dann dieses White Chili und ein bisschen Milch. Und dann ein bisschen Rosewater. Diese gucken Sie, Rosewater.
Und jetzt ist oben drauf tun 2 Stück Butter. Und jetzt hier sehr kleine Stellen und das ist muss richtig zudecken und kochen lassen. 1 oder 2. Und dann wir gucken nach dem 20 Minuten oder 25 Minuten gucken und dann wir unsere Biryani fertig. Mit Biryani ich mache da 2 Soße dabei, weil da wenn wir essen Biryani dann sehr lecker. Das mache ich eine Chutney, so sage eine Soße für Korianderblatt genommen bisschen. 2 Stück Knoblauch, 4 Stück habe ich Chili genommen, diese Chili sind scharf. Bisschen Chili Flakes, trockene Mango-Pulver, die sage Amchur, das ich gebe Ihnen Adresse, können Sie kaufen, diese Geschäft, Kala Namak und normal Salz. Das wir alles zusammen in Mixi reintun und dann unterwickeln. Und die Soße ist fertig. Koriander, Soße ist fertig. Ich zeige Ihnen. Das sage ich in die Chutney. Mit Biryani, ich mache jetzt noch eine Soße mit Joghurt. Dafür habe ich genommen schwarze Pfeffer, halbe Löffel Kuminpuder, Salz und Kala Namak. Und dann, ich habe ein bisschen gereiben, ein bisschen Gurken, ein bisschen geschnitten, rote Paprika, rote Chili und Grün Chili, eine kleine Zwiebel und eine kleine Tomato und ein bisschen Mintblatt. Erst einmal wir reintun, nehme eine Schüssel und da reintun Joghurt. Ich habe normal Joghurt, so diese gucken Sie, so normal Joghurt gekauft. Netua Joghurt. Netua Joghurt sehr, sehr gut für unsere Gesundheit. Ne? Und ich sage Ihnen, dass unsere indische Gewürze, jeder gehört mit Gesundheit. Das ist sehr, sehr gut. Ein Tag, ich sage Ihnen alle Gewürze, nur Gewürze, ich gebe Information. Ich habe 4 Löffel große Joghurt genommen und jetzt reintun diese alle Gewürze, so Kala Namak. Black Pepper, normal Salz. Und dann mache ich Mischung. Und jetzt rein tun die Gurken, Tomato, Zwiebel und Rest legen wir oben so Dekoration zu machen, das Mischung machen, richtig. Dann wir Dekoration, diese bisschen Tomaten drauf tun, bisschen Green Chili, rote Chili, bisschen Mint, und Rest auch. Und gucken Sie, schöne, lecker. Jetzt unsere 2 Soße sind fertig. Und jetzt wir reintun in Biryani in Teller. Jetzt gucken Sie, unsere lecker Biryani fertig mit Joghurtsoße und Koriander Chutney. Sehr lecker. Machen Sie zu Hause und sagen Sie mir, wie es schmeckt ist. Dann wir sehen uns nochmal mit nächsten Rezepte. Kochen mit Lipika. Auf Wiedersehen.